Mit Autos zu spielen macht Spaß Wir bauen Rennbahn und geben Gas Wir verwandeln uns, denn ist gerade niemand da Es ist Zeit für ein neues Abenteuer, Hurra! Spiel mit uns, Spiel mit uns Wir sind Mockers, Bip, Bip, Bip Wir sind Mockers, Monsterautos Jonas kommt gerade Versteckt euch, kleine Autos Jonas ist weg Er hat etwas im Zimmer liegen lassen Kleine Autos, lasst uns nachsehen Was ist das? Wow, Schloss Da hast du recht Das sind Teile einer Unterwasserburg für ein Aquarium Aquarium! Das Aquarium ist sehr weit oben Bussi kommt nicht dran Was? Kleine Autos, wollt ihr Bussi etwa hochwerfen? Ja Bussi ist direkt im Aquarium gelandet Bussi schwimmt Oh, holt mich raus! Oh! Kai hat sich in einen Kran verwandelt Er wird Bussi herausziehen Bussi, halt dich am Haken fest Oh, danke. Kleine Autos, lasst uns das Schloss unter Wasser zusammenbauen. Es wird Zeit, sich in Baufahrzeuge zu verwandeln. Transformation. Ex geht nach oben. Und Bussi wird den Autos unten helfen. Die Autos schnappen sich die ersten Teile. Beeil dich, Bussi. Cray wartet schon. Cray hebt die Teile hoch und lässt sie in das Aquarium zu Ex hinunter. Ex, das ist das erste Teil des Schlosses. Die Autos bringen mehr und mehr Teile. Es bildet sich eine lange Warteschlange. Cray hebt die Teile sehr schnell hoch. Noch eins. Noch eins. Und noch eins. Ex setzt die Teile auf dem Boden des Aquariums zusammen. Die kleinen Autos spielen mit dem Schlossturm. Kleine Autos, Bussi hat recht. Es ist an der Zeit, weiter zu arbeiten. Ex und Cray sind die Teile ausgegangen. Kleine Autos. Cray hat mit Wasser gespritzt. Ex setzt das letzte Teil darauf. Und eine Schnecke zur Dekoration. Die Bauarbeiten sind abgeschlossen. Mit Autos zu spielen macht Spaß. Wir bauen Rennbahn und geben Gas. Wir verwandeln uns, denn es ist gerade niemand da. Es ist Zeit für ein neues Abenteuer. Hurra! Spielen mit uns, spielen mit uns, spielen mit uns, wir sind Mockers, Bip, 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 wir sind Mockers, Monsterautos. Jonas hat seinen Rucksack auf den Boden gestellt und geht weg. Bussi möchte wissen, was im Rucksack ist. Der kleine Bus versucht den Rucksack zu öffnen. Aber es klappt nicht. Ex, hör auf zu lachen. Hilf hier lieber. Transformation. Mach den Reißverschluss auf. Ex, was ist denn drin? Ein Zeichenblock. Ein Zeichenblock. Wasserfarben. Und Pinsel. Transformation. Ah, Pinsel. Zeichenblock. Lass uns etwas malen. Halt, Halt. Kleine Autos, wenn ihr etwas malen wollt, müsst ihr die Pinsel in die Farbe tunken. Nein. Klappt es? Hm. Was? Ja. Genau. Die Pinsel müssen nass sein. Die kleinen Autos haben die Pinsel ins Wasser getaucht. Jetzt suchen sie sich eine Farbe aus. Na, wie läuft es? Uwe, au! Ponsta-Autos, Uwe, auft mal! Nimm den Pinsel, Bulldozer! Dankeschön! Uwe, taucht den Pinsel ins Wasser. Und sucht sich eine Farbe aus. Lila, Lila! Uwe! Oh, Tränen! Ja, rot! Ecks! Gelb! Gelb! Ah! Hihi! Cool! Blau! Ja! Marcos! Marcos! Monsterautos, habt ihr eure Garage gemauert? Sehr schön. Jetzt müsst ihr alles aufräumen. Fussi bringt das Wasser weg. Ruhe und Gruhe räumen die Pinsel weg. Craig packt den Zeichenblock in den Rucksack. X bringt die Wasserfarben. Kleine Autos, Jonas kommt. Ihr habt vergessen, den Rucksack zuzumachen. Geschafft! Transformation! Hurra! Mit Autos zu spielen macht Spaß. Wir bauen Rennbahn und geben Gas. Wir verwandeln uns, denn ist gerade niemand da. Es ist Zeit für ein neues Abenteuer. Hurra! Spielen mit uns. Spielen mit uns. Und wir sind Mockers, biep, biep, biep. Und wir sind Mockers Monsterautos. Jonas geht aus dem Zimmer. Monsterautos, ihr könnt euch verwandeln. Transformation! Da ist eine Schüssel mit Bonbons. Bonbons, Bonbons, lecker! Bonbons, Mockers, Mockers, Mockers! Transformation! X hat sich in einen Bagger verwandelt. Jetzt bekommen seine Freunde auch Bonbons. X, noch mehr Bonbons! X hat die Farbsprühdose heruntergestoßen. Transformation! Die kleinen Autos sind neugierig. Ah, Grun, Sprühdose! Anscheinend haben die Monsterautos etwas vor. Ru legt einen lineal auf die Sprühdose. Und X hat zwei Gummibänder geholt. Wo baut jetzt deine Wippe? Wow! Kray und Gru wippen! Und Bussi! Bussi will auch wippen! Gru, spring hoch! Er schafft es nicht. Oh! Das war geflogen! Mockers! Bussi ist auf dem weichen Bett gelandet. Ja! Wow! X hat noch ein Lineal gebracht. Ja! Wollen die kleinen Autos eine noch größere Wippe bauen? Das ist doch ein Löffel! Ja! Egal! Jetzt weiß ich es! Die Autos bauen ein Katapult! Katapult! Aber sie brauchen etwas zum Schießen! Die kleinen Autos haben beschlossen, Bonbons abzufeuern. Kray hat den Kreis getroffen. Wo ist jetzt dran? Volltreffer! Volltreffer! Du hast getroffen! Bussi will es auch versuchen! Hurra! Wow! Kray hat es! X hat nicht getroffen! Nochmal! Wieder daneben! Kleine Autos, hört auf zu lachen! Helft X lieber! X, schau mal! X versucht es noch einmal! Aha! Getroffen! Na also! Hurra! Das ist kass! Mit Autos zu spielen macht Spaß! Wir bauen Rennbahn und geben Gas! Wir verwandeln uns, denn es ist gerade niemand da! Es ist Zeit für neues Abenteuer! Hurra! Spiel mit uns! Spiel mit uns! Wir sind Mockers! Bip, bip, bip! Wir sind Mockers-Monster-Autos! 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 Kleine Autos! Kommt raus! Bussi hat heute Geburtstag! Solange der grüne Bus schläft, können die Freunde eine Überraschung vorbereiten! Mockers-Monster-Autos! Mockers! Lasst uns anfangen! Mockers! Transformation! Kay und Gru wollen in der Kommode nach Geburtstagsüberraschungen suchen! Wow! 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 Tröten! Tröte mal, Gru! Mockers! Packt alle Tröten in die Mulde! Rot! Blau! Grün! Grün! Oh! Und Orange! Weiter geht's! Puh und Ex suchen im Kleiderschrank nach Überraschung! Bälle! Bälle! Mockers! Mockers! Nein, Ex! Wir spielen jetzt nicht Ball! Lass uns weitersuchen! Mockers! Mockers! Ich, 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 ich! Hä? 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 Warte! X fährt los, um die anderen Autos zu holen! Ja? Ja? X will tröten! Leise! X! Sei leise! Sonst weckst du Bussi auf! Ja, Potsdags! Mockers! Mockers! Dort! Wow! Haha! Die Monsterautos holen sich Hüte. Und Boa hat Luftballons gefunden. Hey, Mokas, Geburtstagshüte. Luftballons, wir müssen sie aufblasen. Ex, hilf ihr bitte, die Luftballons aufzublasen. Oh, wäre fast weggeflogen. Monsterautos, Ussi wacht bestimmt bald auf. Wir müssen uns beeilen. So viele Luftballons. Gute Arbeit, alles ist vorbereitet. Bussi, wach auf. Die Party kann beginnen. Überraschung, alles gut zum Geburtstag. Es gibt auch eine Torte. Ruhe, schnell, deck sie auf. Und ein Geburtstagshut für Bussi. Geburtstag. Ex, gib jedem ein Stück Torte. Mokas. Vielen Dank. Danke, danke. Danke, danke. Lasst es euch schmecken, Monsterautos. Alles Gute zum Geburtstag, Bussi. Mit Autos zu spielen, macht Spaß. Wir bauen Rennbahn und geben Gas. Wir verwandeln uns, denn ist gerade niemand da. Es ist Zeit für ein neues Abenteuer. Hurra! Ha, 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 ha. Eins. Spiel mit uns. Spiel mit uns. Wir sind Mokas. Bussi, was ist denn das? Mokas. Da liegt eine Taschenlampe auf dem Tisch, Bussi. Ah, Laschentampe. Nein, keine Laschentampe. Eine Taschenlampe. Siehst du, sie leuchtet. Eine Taschenlampe braucht man, um es im Dunkeln hell zu machen. Oh, wow. Ex ist da. Ah. Bussi sieht Ex großen Schatten an der Wand. Mokas. Ex, was hast du denn mit der Taschenlampe vor? Was willst du damit anstrahlen? Die Spielsache? Wow. Die Sterne im Zelt? Wow, Sterne. Leuchten. Die anderen kleinen Autos schneiden Tiere aus Papier aus. Ihr könnt die Tiere mit der Taschenlampe anstrahlen. Ex will strahlen. Und Bussi. Mokas. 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 Ex schaltet die Taschenlampe ein und strahlt die Autos an. Kleine Autos, Zeit zum Spielen. Bussi Schatten. Mokas. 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 Schatten. Ja. Ja. Gruß Schatten. Gru. Boom nimmt die Tierfiguren mit. Mal sehen, welche Schatten wir damit machen können. Monsterautos, Krey hebt ein Tier hoch und ihr müsst raten Katze Ein Schaf Das nächste, Krey Jetzt ist Bussi an der Reihe Ein Pferd Die kleinen Monsterautos haben sich ein wirklich lustiges Spiel ausgedacht Die kleine Monsterautos haben sich ein wirklich lustiges Spiel ausgedacht Die kleine Monsterautos haben sich ein wirklich lustiges Spiel ausgedacht